Oh mein Gott, das ist schon ein bisschen beängstigend, wenn die alles auf dich zurennen. Okay, beschütz mich, E-Bike, beschütz mich. Beschütz mich. Alter. Wow. Was war das denn bitte für ein Moment gerade? Krasser Scheiß, Alter! Roadtrip? Also ich bin im Auto, ja. Es wird ein elektrisches Abenteuer geben. Und zwar mit dem E-Bike. Ich bin mega gespannt. Es geht in die Alpen, erstmal auf die Autobahn, dann schauen wir weiter. Und zum Supercharger muss ich auch. Verdammt. Ich muss das Auto einmal kurz hier zwischenladen für ein paar Minuten, sonst komme ich abends nicht mehr nach Hause. Und hier kommt der erste sportliche Akt des Tages. Und hier ist der erste Blick auf das neue Sportgerät. Ich habe es für ein paar Wochen ausgeliehen bekommen. Ist von H&F Nicolai gebaut und von mir auseinander montiert, damit es ins Auto passt. Und hey, krass, dass es hier reinpasst, ne? Also super praktisch. Und hinter der Brand stecken richtige Pioniere der Elektrobike-Szene. Die haben zum Beispiel das Grace One gemacht vor vielen, vielen Jahren. Das war so ein Fahrrad, was so die Szene ein bisschen aufgeweckt hat und E-Bikes besser positioniert haben. Weil früher, vielleicht erinnert ihr euch, waren E-Bikes einfach nichts Cooles. Es war so, okay, du bist irgendwie nicht mehr fit genug, um zu radeln, dann hol dir halt ein E-Bike. Und jetzt sind halt E-Bikes so richtig geile Teile, mit denen du durch die Stadt fetzen kannst zur Arbeit. Oder hier, das ist, Alter, der fetzt hier auch. Easy. Und das ist so ein All-Terrain-Bike. Und deswegen will ich so ein bisschen die Alpen umzuschauen, wie es sich mal vielleicht auf anderen Untergründen fährt. Oder bergauf, bergab, ne? Was baut ihr da? Ich mach den Reifen rein. Von dem Fahrrad, weil ich habe das im Auto transportiert und jetzt muss ich den Reifen da wieder zusammenschrauben. Nicht schlecht, oder? Gucken wir mal, wie das macht. Guckst du das mal. Weißt du, was das für ein Fahrrad ist? Was? Das ist ein E-Bike. Weißt du, was das ist? Nein. Das ist ein Fahrrad mit Elektromotor. Da kann man ganz schnell fahren und muss gar nicht so schwitzen. Ja! Cool, ne? Dein Fahrrad ist auch cool. Tada! Montage complete. Einfach ein schickes Fahrrad, ist ein Hingucker, geiles Teil optisch, all black, sehr schön, genauso schön wie die Natur hier. Ich düse erstmal los, dann schauen wir uns das alles noch genauer an, wie zum Beispiel auch hier das Display. Okay, ich stelle fest, dass ich nicht genau weiß, wo ich hin muss. Von daher nutze ich doch direkt hier die Smartphone-Halterung, spanne dann mein Handy ein und damit der Akku nicht leer geht, kann man es sogar laden. Man schaukelt hier auch einiges den Strom durch die Gegend. Also das Smartphone wird geladen und dann mache ich mir hier Navigation auf. Hey Leute, wer behauptet, dass E-Bike-Fahren kein Sport mehr wäre? Alter, niemals. Es ist wirklich anstrengend. Ich habe jetzt die zweite Unterstützungsstufe und kämpfe mich hier hoch. Ich könnte hier auf die dritte oder vierte schalten. Aber der sportliche Ehrgeiz, der will das nicht. Oh ja, ja. Hey, ich fahre hier die meiste Zeit in der zweiten Stufe. Da wird schon ordentlich geholfen, aber du musst auf jeden Fall auch noch selber Beinarbeit leisten. Und es ist Sport, es ist anstrengend. So ein Anstieg, Alter, würde mir Angstschweiß auf die Stirn zaubern, wenn ich jetzt ohne E-Bike unterwegs wäre. Ich komme aus einer krassen Fahrradfahrfamilie. Ne? Meine Mutter ist die größte Fahrradfahrerin. Letztes Wochenende war ich mit ihr und ihrem Freund ein bisschen biken. Die machen wirklich 100 Kilometer Touren einfach normal, ohne irgendwie Unterstützung. Ich habe da nie Bock mitzufahren, weil es auch viel zu krass ist. Es hat richtig Spaß gemacht letztes Wochenende, so 50 Kilometer. Ich mit dem E-Bike, ganz cool. Ah, das ist so unfair. Ich habe hier einfach auf Stufe 3 von 4 und kann ganz gechillt hier den Berg hochfahren und mir die Landschaft anschauen. Mama, Strampel! Aber geht, machst du gut? So, und jetzt schalte ich mal hier in die vierte Unterstützungsstufe und ja! Weißt du, die freuen sich halt, wie sie sowas sehen. So, die denken sich, geil, jetzt zeige ich es dem Berg. Und ich denke mir halt, oh nein, kein Bock. Und jetzt kann ich auch hier schön fahren, die Landschaft genießen, muss mich nicht krass abfacken.
Schau dich das an. Ist doch viel schöner. Fährst hier hoch, machst immer noch Sport, ne? Immer noch leichte Schnappatmung hier, bisschen Schweiß auf der Stirn, aber Spaßschweiß, nicht Angstschweiß. So muss es doch. Oh, schaut mal, wie cool. Eine Seilbahn. Spaß. Überhaupt nichts im Vergleich zu einer Kuh. Hey, was ist denn hier los? Einfach hier so eine Kuh. Hi? Hi? Ja, fiese Hörner. Sagen wir nochmal richtig Hallo. Hast dich verlaufen? Willst du gestreichelt werden? Willst du mal E-Bike fahren? E-Bike? Wie geil. Ey, ohne Spaß, Leute. Ich liebe die Natur. Aber die Wahrscheinlichkeit, dass ich hier eine Radeltour mache, ist negativ. Würde nie passieren. Würde nie passieren. Sau geil, dass es E-Bikes gibt, Mann. Was für eine schöne Radeltour. Meine Fresse, bestes Wetter. Heute früh ist es noch geregnet und jetzt das einzige Wasser, das tröpfelt hier. Dieses Quellwasser aus dem kleinen Brunnen, das Fahrrad. Leider habe ich hier keinen Strom. Also ich muss nicht unbedingt laden, aber an und für sich, ne, wenn jetzt irgendwie hier ein Gasthof wäre, wo man irgendwie einkehrt, dann kann man natürlich auch laden. Ich habe jetzt hier meine Lunchbox mitgenommen. Und was hier eben bei dem Bike cool ist, du kannst den Akku abnehmen. Also einfach easy mit dem Schlüssel, zack, bumm, Akku rausgenommen und dann kannst du noch mit irgendwo hinnehmen. Oder du kannst sogar einen zweiten Akku oben drauf stöpseln, hast die doppelte Reichweite. Also falls irgendwie so 100 Kilometer plus minus am Tag nicht reichen, kann man es auch verdoppeln. Also für mich reicht es auf jeden Fall. Oh yeah, und hier geht's Offroad los. Und durch die Pfütze mit der Kuhscheiße? Nein, danke. Oh, wieder Kühe. Hallo. Die Tiere haben hier echt komplett den Berg übernommen. Geil. So, jetzt hier kann ich immer noch recht easy treten. Und der Grund dafür ist erstens natürlich die Unterstützung hier. Und zweitens, Achtung, Kamerahand Switch. Zack. Man kann hier stufenlos schalten. Nach unten wird schwerer, finde ich nicht intuitiv gemacht. Man hätte es genau andersrum machen müssen. Nach unten leichter und nach oben schwerer, aber egal. Man gewöhnt sich trotzdem schnell dran. Jetzt hier wird es ganz leicht. Und jetzt hier trete ich richtig schwer. Dieses stufenlose Schalten ist ein Hochgenuss. Habe ich noch nie davor bei einem Fahrrad gehabt. Ist sau geil. Man kann eben genau so einstellen, wie man es braucht. Und keine Gänge müssen irgendwie rumspringen. Oder die Kette kann noch nicht rausspringen. Ist einfach, zack, stufenlos geht sie rauf und runter. Bestes Schalterlebnis. Hey Mama, ich weiß, du interessierst dich ja nicht so für Autos und deswegen schaust du nicht alle meine Videos, aber du liebst Fahrräder und deswegen schaust du sicher jetzt zu. Ich habe es bis hierhin geschafft, in der zweiten Stufe. Mama, ich muss hier aufs Plus drücken. Ich weiß, du würdest hier einfach easy normal hochrasen, ne? Aber ich mache jetzt die Turbo-Unterstützung. Ah, wie gut es geht. Schau, wie schön. Ah. Hui, und die Federung ist weggesteckt. Hier auch mit den breiten Reifen plus der Federung schluckt echt einiges weg. Ne? Also vorhin als Offroad war easy. Jetzt hier mit den Schlaglöchern fahre ich mal durch. Auch alles okay. Und hier die Unterstützung. Hey, ohne die, Alter, will ich es nicht schaffen. Puh. Oh shit. Einmal kurz positiv. Auch hier auf dem Steilhang hält der Ständer stabil. Fuck, ey, ich Idiot, hab mein Handy in die hintere Tasche getan. Ich hatte eine Panzerglas-Schutzfolie drauf. Dann ist mir das Handy vor ein paar Wochen runtergefallen, dann ist es gebrochen. Und dann habe ich die Folie abgenommen, weil nur die Folie gebrochen ist. Jetzt ist mir das Handy gerade runtergefallen. Gott, Moment der Wahrheit, kennt ihr es? Und... Ah! Yes! Nichts passiert. Puh! Verdammte Axt, ey. So sieht die App hier aus. Da wird mir die Geschwindigkeit angezeigt. Ich sehe, wie voll der Akku ist. Dann kann ich zum Beispiel das Licht anmachen. Seht ihr? Natürlich vorne Licht und auch hier hinten schön rouge. Und das Wetter wird mir angezeigt. Heute echt, also nachdem es in der Früh nur geregnet hat, jetzt schönstes Wetter.
Dann nutzen wir die Pause doch mal, um uns dieses schicke Premium-E-Bike ein bisschen genauer anzuschauen. Und ja, ich weiß, es ist eigentlich ein Pedelec, aber irgendwie sagt jeder E-Bike und ich sage auch immer intuitiv E-Bike, also E-Bike. So, aber ja, es ist ein Pedelec. Es ist einfach, ich finde es super schön. Einfach ein schlichtes, sauberes Design. Alles in schwarz gehalten. So, das finde ich zum Beispiel auch bei meinem Auto schön. Alles schwarz, plus dann dieses ganze Chromzeug stört mich. Und hier ist einfach wirklich alles sauber schwarz gehalten. Hier die breiten Reifen, plus hier die Gabel noch, ne, die Federung. Also das ist auch hier wirklich kein Problem. Das ist praktisch ein Mountainbike, das du auch in der Stadt benutzen kannst. Also du kannst Abenteuer damit erleben, aber auch einfach zur Arbeit fahren. Dann hier ist der Zahnriemen, keine Kette, kein Fett, ne? Kannst hinfassen, bist nicht dreckig, die Hose wird nicht schmutzig und das soll eben sehr wartungsarm sein und 10.000 bis 50.000 Kilometer halten und das natürlich mehr als so eine Kette hier kann und mit Ketten, Alter, da habe ich auch schon Albträume erlebt. Also wirklich cool, dass hier ein Zahnriemen eingesetzt wird, der super hochwertig und robust ist und man eben hier richtig ordentlich Dampf geben kann. Und dann eben Antriebssystem kommt von Bosch, also ein Bosch-Motor ist drin, also ein Performance-Motor, der stärkste, den Bosch liefern kann. Und der unterstützt bis zu 340% von der Trittkraft, die man reinsteckt. Also dadurch ist halt auch möglich, dass ich hier so ein bisschen auf den Berg hochfetze, als jemand, der mit einem normalen Fahrrad bestenfalls den Berg runterrollen könnte. Es ist ein sau cooles Fahrgefühl. Und vor allem ist es, du wirst angenehm unterstützt. Also nicht so, als würdest du so nach vorne katapultiert werden, sondern du trittst und es ist halt ein bisschen leichter als sonst. Es ist halt ein bisschen machbarer plötzlich. Yes! Die Sonne geht bald über den Bergen und hinter den Bäumen unter. Und jetzt geht es für mich auch wieder runter. Und alter Schwede, schau ich das mal an. Da bin ich gerade hochgefahren. Alter! Das schafft sonst nur Jan Ulrich gedopt, ja? Oder eben auf dem E-Bike. Der Bremstest! Wow! Alter, kann der den Anker werfen. Geiler Scheiß. Vorderbremse, Rückbremse voll durchgezogen. Hier die Scheibenbremsen, Alter, haben die gegriffen. Bin noch nicht weggerutscht, überhaupt nicht. Also, das war ein sehr gutes, sicheres Bremserlebnis. Wow. Hier ist gerade einfach eine Pferdeherde, oder was? Und die kommen jetzt auch nach Hause, oder wie? Was ist denn hier los? Einfach wilde Pferde? Ja, Pferde mit Kuhglocken, die jetzt irgendwo hintraben. Zu mir, an mir vorbei. Ja. Dann schaue ich mir das auch noch an. Oh mein Gott, das ist schon ein bisschen beängstigend, wenn die alles auf dich zurennen. Okay, beschütz mich, E-Bike, beschütz mich. Beschütz mich. Alter. Wow. Was war das denn bitte für ein Moment gerade? Krasser Scheiß, Alter. What? Wie cool. Ich stehe so auf meinem Han F. Nikola E-Bike und denke so, okay. Ich habe ein bisschen gerechnet hier. Pass auf, wir haben hier 625 Wattstunden verbaut. Also es ist circa 1/100 von dem, was ich im Tesla Model 3 habe. Circa kommt man mit der Energie auf diesem Fahrrad 25 Mal so weit, wie wenn ich mit dem Model 3 fahren würde. Und das Model 3 ist ja auch schon ein effizientes Elektroauto. Aber du kommst mit derselben Energie 25 Mal so weit. Bedeutet, wenn du einfach mal vielleicht zur Arbeit mit dem Fahrrad fährst, mit dem E-Bike, ne, kommst du auch nicht verschwitzt an. Anstatt mit dem Elektroauto hast du nur 1/25 circa von der Energie verbraucht. Da sind sie, meine beiden Elektrogefährten. Reichweite, super spannendes Thema natürlich, auch beim E-Bike wichtig. Ich war so doof, ich habe oben in der App den Zähler zurückgesetzt und hier auf dem Display sehe ich halt Geschwindigkeit, ne, und auch den Akkustand und wie viele Kilometer ich noch fahren kann, je nach Unterstützungsstufe. Aber eben in der App hatte ich die Statistik gehabt, die ich leider zurückgesetzt habe. So aussagekräftig wäre sie auch nicht gewesen, weil es ist halt wie bei jedem Elektrogefährt, es kommt drauf an. Ne? Wenn du jetzt in der 4. Unterstützungsstufe den Berg hochfährst, verbrauchst du halt krass viel mehr Energie, als wenn du in der 1. Stufe
in der Ebene fährst. Und dementsprechend muss ich so eine Range angeben, die wäre so zwischen 50 und 150 Kilometern. Also 100 Kilometer sind super realistisch, wenn du irgendwie so in der Stadt durch die Gegend fährst. Und wenn du jetzt hier den Berg hochkrachst und richtig Power brauchst, dann kommst du auf jeden Fall nicht auf die 100 Kilometer. Gleichzeitig fährst du mal ein bisschen bergab oder auch nur in Stufe 1 oder 2, kommst du über 100 Kilometer. Genau. Ich hatte richtig Spaß in den Backen bei der Radeltour. Tippt gerne in die Kommentare, wie ihr das Bike findet. Ich finde es nice, dass man bis 25 km/h unterstützt wird und dann eben so auch mal einen Berg raufkommt, den man eigentlich sonst nicht packen würde. Das Bike gibt es übrigens auch als Speed Pedelec, dann würde man bis zu 45 km/h unterstützt werden, muss dann aber, soweit ich weiß, auch eine Versicherung abschließen und dann auch ein Kennzeichen hinten drauf haben. Aber eigentlich hätte ich auch mal Bock, sowas zu testen. Vielleicht in Zukunft, vielleicht ergibt sich das ja. Ansonsten alles bombastische Qualität, made in Germany. Mir taugt es, dass man da vorne sein Smartphone eben reinspannen kann. Dann eben die App hat auch spezielle Fahrradrouten drauf. Also kann man in der Stadt oder irgendwie dann auch Touren ausprobieren. Das Bike macht das alles mit. Mir hat es getaugt. In München habe ich es auch wieder aufgeladen. Circa 25% bekommt man pro Stunde zurück an der Haushaltssteckdose, einfach anstöpseln. Also von 0 auf 100 wären es dann so 4 Stunden, die der Akku braucht, um sich dann wieder aufzuladen. Jo, mir hat's getaugt. Elektromobilität ist einfach so viel mehr als Autos und vielleicht irgendwann mal einen Speed Pedelec Test hier. Mal schauen, was die Zukunft bringt. Ciao.